Es war einmal ein kleines Mädchen. Es hatte keine Mutter und keinen Vater mehr und war so arm, dass es kein Bett hatte, um darin zu schlafen, und kein Kämmerchen, um darin zu wohnen. Es hatte nichts mehr als die Kleider auf dem Leib und ein Stück Brot in der Hand, das es von jemandem geschenkt bekommen hatte. Aber es hatte ein gutes Herz. Weil es nun so allein und von aller Welt verlassen war, ging es vertrauensvoll in die Welt hinaus. Ein armer alter Mann mit weißem Bart kam des Weges auf sie zu und sagte: Meine Beine können mich kaum noch tragen. Ich habe nichts gegessen seit 14 Tagen. Ich bettelte hier und klopfte dort, doch überall jagte man mich gleich wieder fort. Ich sehe, du hast einen Kanten Brot. Gib mir einen Bissen davon in meiner großen Not. Warum nur einen Bissen? Hier, nehmt das ganze Stück. Für mich ist es das größte Glück, wenn ich einem alten, armen Mann eine Freude machen kann. Oh, ich danke dir. Auch dir wird Gutes mal begegnen, denn Gott wird alles Gute segnen. Das Mädchen schaute dem Alten noch eine Weile nach und ging dann weiter. Da kam ein Kind des Weges und jammerte: Es friert mich so am Kopfe. Es ist so bitterkalt. Ich glaube, ich erfriere bald. So nimm doch meine Mütze. Ich gebe sie dir gern. Sie ist aus reiner Wolle und hält die Kälte fern. Ich danke dir von ganzem Herzen, dass du gelindert meine Schmerzen. Nach einer Weile kam wieder ein Kind. Das hatte keine Jacke an und es sagte: Bald wird es Nacht und ich friere so. Ach, hätte ich doch ein Jäckchen, dann wäre ich so froh. Ich möchte nicht, dass du frierst. Hier, nimm meine. Mir ist nicht kalt und ich brauche auch keine. Nach einer Weile kam ihm wieder ein Kind entgegen, das keinen Rock hatte. Es gab auch seinen Rock. Es gab einem anderen Kind auch noch sein Leibchen. Nun hatte es nur noch ein Hemd auf dem Leib. Abends gelangte das Mädchen in einen Wald und es dunkelte schon. Da kam ihr noch ein Kind entgegen, das gar nichts anhatte. Es zitterte am ganzen Körper und das Mädchen sagte: Du frierst so erbärmlich, ich kann das nicht sehen. Hier, nimm mein Hemdchen. Nimm es bitte schön. Die Nacht fängt ohnehin gleich an und im Dunkeln mich niemand sehen kann. Am liebsten möchte ich dir noch viel mehr geben, aber ich besitze nichts mehr. Ich habe nur noch mein Leben. Auch sein Hemd hatte das Mädchen nur noch hingegeben. Und wie es so dastand und gar nichts mehr hatte, regnete es plötzlich kleine Sterne vom Himmel. Es waren alles blanke, goldene Taler. Es hatte auch plötzlich wieder ein Hemd an, das viel schöner war als ihr eigenes zuvor. Hier hinein sammelte es alle Taler, und nie mehr im Leben hatte es Not zu leiden. Es tanzt ein